abgerockt und ausgenockt. Die Ärzte waren mit Unrockbar letzte Woche noch die Number One. Diesmal reicht's gerade noch für die 10. Von der 8 auf die 9 gefallen The Rasmus und In the Shadows. Die Nachfolgesingle der Finnen steht ab dem 13. Oktober in den Regalen. Die Stimme hat sie von Mutti geerbt. Blue Cantrell ist die Tochter einer Jazzsängerin. Von der 11 auf die 8 gestiegen mit Breathe. Der Kindteufel muss 3 Positionen abgeben. Star Search Womanizer Martin Kesici auf der 7 mit Angel of Berlin. Die Comic-Sweeties Swanty and Coolty aus Frankreich legen einen Platz zu The Magic Key diese Woche auf der 6. Die No Angels schaffen mit ihrer vorerst letzten Single Feel Good Lies einen Neueinstieg auf Position 5. Von der 3 runter auf die 4, Buddy aus Berlin und sein Kumpel DJ The Wave aus Österreich, ab in den Süden. Lunge Di muss die 2 räumen und landet mit ihrem Debüt-Überhit Never Leave You auf der 3. Satte 4 Plätze legen die Multikulti-Hip-Hopper Black Eyed Peas zu. Where is the love? Position 2. Die Ärzte sind von der 1 auf die 10 gefallen. Stellt sich die Frage, wer ist denn jetzt der neue Spitzenreiter? Die Antwort folgt und zwar in 30 Sekunden. Matrix Reloaded auf DVD. Es geht los. Reload before the revolution begins. Matrix Reloaded auf DVD. Und dann Matrix Revolutions im Kino. So, jetzt ist der Moment da, auf den wir uns immer am allermeisten gefreut haben, nämlich wer ist nun die neue Nummer 1? Ich sag's euch, letzte Woche noch auf der 5, diese Woche auf der 1, Daido. Die Frau gibt derzeit so richtig Vollgas, das neue Album Life for Rent ist mittlerweile auch draußen und ich meine, es hat beste Chancen auf eine Spitzenposition. Wir wollen nur nicht hoffen, dass die gute Daido in der Hitlist Germany nächste Woche von Schweineragger verdrängt wird, ohne Scheiß. So und genau so heißt nämlich die neue Single von Peter Maffay und die liegt in den Trendcharts ziemlich weit vorne. Das bedeutet für nächste Woche Dancehall-Sauerei versus Daido. Drückt die Daumen, wem immer ihr wollt. Ich bin gespannt, was passiert. Jedenfalls ist das romantischste Video der laufenden Saison. White Flag, unsere neue Nummer 1. Ich sage Tschüss und hier kommt Daido.